Für die Private Selection von Robert Mondavi werden Trauben aus verschiedenen Bereichen der Central Coast ausgewählt. Durch die unterschiedlichen klimatischen Bedingungen zeigt der Wein eine sehr ausgewogene Art. Schon die Nase ist sehr opulent und doch gleichzeitig elegant. Diesen Eindruck vermittelt der Wein dann auch am Gaumen. Fleischig, saftig, mit dichter, würziger Frucht, die von feinen Röstaromen unterlegt ist. Dazu eine kühle Mineralik als passendes Gegengewicht.